Nun zeigen wir euch einen sehr interessanten Tanz, Firestorm. Er hat ein Intro und das Intro hat zwei Teile. Der erste Teil des Intros wird in der sechsten und in der neunten Runde als Brücke benutzt. Der zweite Teil kommt nur im Intro vor. Wir zeigen jetzt einfach das Intro mal. 7, 8, Stump, hold, hold, Stump, hold, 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 Stump, hold, hold, Stump, hold, hold, hold. Der zweite Teil des Intros. Toe, Strub, Toe, Strub. Re, rein, mit Stump, Toe, Strub, Toe, Strub, Re, rein, mit Stump. Und hier beginnt dann gleich der Haupttanz. Okay, aber wir zeigen jetzt nochmal das Intro mit denen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Okay Und nun zum Haupttanz 7, 8 Kick, Hook, Kick, Stump Dabei den linken Fuß nicht belasten Rock, Back, Stump, Hold So, die zweite Sequenz 7, 8 Step, Turn, Step, Turn Jetzt den linken Fuß belasten Rock, Back, Stump, Hold Okay Nun zur dritten Sequenz 7, 8 Side, Stump, Vor, Stump, Side, Stump, Kick, Kick Okay, das war schon die dritte Sequenz Jetzt machen wir bis dahin nochmal mit Zählen 7, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Okay Gehen wir weiter zur vierten Sequenz Und die vierte Sequenz wird gesprungen Da wird jeder Schritt gesprungen 7, 8, 1 Cross, Back, Cross, Back, Turn Cross, Back, Cross Okay Nun zur fünften Sequenz 7, 8 Side, Behind, Side, Cross Back, Back, Cross, Hold Okay Die war nicht schwierig, deshalb machen wir jetzt gleich weiter mit der sechsten Sequenz 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Touch, Scuff 4, 4, 4, Rock, Back, Stump, Skuff Cross und Heel Run, Touch, Turn Gleich mit Hook Und Step, Hold Nun noch zur achten Sequenz 7, 8 Turn, Stump Turn, Turn, Step Rock, Back, Stump, Stump Okay Das war schon der Haupttanz Jetzt probieren wir den nochmal am Stück 7, 8 Kick, Hook, Kick, Stump Rock, Back, Stump, Hold Step, Turn, Step Turn, Rock, Back, Stump, Hold Side, Stump Kick, Stump Side, Stump Kick, Kick Cross, Kick Cross, Kick Turn, Cross, Kick Cross Side, Hinten, Side, Vorne, Side, Run Cross, Hold Touch, Scuff Und das ganze gleich nochmal mit zählen 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Und das Schöne an dem Tanz ist, wenn man richtig kräftig stammt. Also den Tanz, den soll man auch hören und absetzen, nicht nur von der Musik. Okay, nun viel Spaß beim Übeln. Der Tanz wird jetzt getrennt von mir. Wegen der DEMA wird bei mir noch so viel Tänze ausgeschmissen, deshalb kommt er mit Musik auf einen separaten Film.